So. Was so? Ich begehre nicht länger, dein Sklave zu sein. Was für ein Sklave? Ein höllischer Galeerensklave. Deine Puren sind zu saumselig. Sie bringen mir zu wenig große Seelen in meine Barke, die ich in ein Höllenreich führen kann. Du alter Diener des höllischen Reiches, ich lobe deinen Eifer. Darum soll geschehen, wie du gesagt hast. Da du, o Herr, dich wieder einmal nahst und fragst, wie alles sich bei uns befinde, und du mich sonst gewöhnlich gerne sahst, so siehst du mich auch unter dem Gesinde. Von Sonnen und Welten weiß ich nichts zu sagen. Ich sehe nur, wie sich die Menschen plagen. Der kleine Gott der Welt bleibt stets vom gleichen Schlag und ist so wunderlich, als wie am ersten Tag. Ein wenig besser wird er leben, hättest du ihm nicht den Schein des Himmelslichts gegeben. Er nennt's Vernunft und braucht's allein nur tierischer als jedes Tier zu sein. Kennst du den Faust? Den Doktor. Meinen Knecht? Fürwahr, er dient euch auf besondere Weise. Nicht irdisch ist des Toren Trank noch Speise. Ihn treibt die Gärung in die Ferne. Er ist sich seiner Tollheit halb bewusst. Vom Himmel fordert er die schönsten Sterne und von der Erde jede höchste Lust. Und alle Nähe und alle Ferne befriedigt nicht die tief bewegte Brust. Wenn er mir jetzt auch nur verworren dient, so werde ich ihn bald in die Klarheit führen. Weiß doch der Gärtner, wenn das Bäumchen grünt, dass Blüt und Frucht die künftigen Jahre zieren. Was wettet ihr? Den sollt ihr noch verlieren, wenn ihr mir die Erlaubnis gebt, in meine Straße Sach zu führen. Solange ihr auf der Erde lebt, solange seid ihr es nicht verboten, es irrt der Mensch, solange er strebt. Schon gut! Nur dauert es nicht lange. Mir ist für meine Wette gar nicht bange. Von Zeit zu Zeit sehe ich den Alten gern und hüte mich, mit ihm zu brechen. Es ist gar hübsch von einem großen Herrn, so menschlich mit dem Teufel selbst zu sprechen. Habe nun, ach, Philosophie, Juristerei und Medizin und leider auch Theologie durchaus studiert mit heißem Bemühen. Da stehe ich nun, ich Armator, und bin so klug als wie zuvor. Mich plagen keine Skrupel noch Zweifel, fürchte mich weder für Hölle noch Teufel. Dafür ist mir auch alle Freude entrissen. Bilde mir nicht ein, was recht zu wissen. Auch habe ich weder Gut noch Geld noch Ehr und Herrlichkeit der Welt. Es möcht kein Hund so länger leben. Drum hab ich mich der Magie ergeben, ob mir durch Geisteskraft und Mund nicht manch Geheimnis würde kund. Dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält. Gemeldet worden Stunde, Doktor Faust, die sind dahin, dass du lieben, was nicht zu lieben war. Dem trachtet ihr Tag und Nacht nach, nahm an sich Adlers Flügel, wollte alle Gründe am Himmel und Erden erforschen. Dann machte er mich dem strafettlichen Zirkel herum, beschwur also den Teufel in der Nacht zwischen 9 und 10 Uhr. Weht ihr Geister neben mir? Da wird gewisslich aus der Teufel in die Faust gelacht haben und den Faust den Lichtern haben sehen lassen, mit Stürmen mich herumzuschlagen, wenn der Schiffbrust knirschen, mich zu zahlen. Ich will dir dein Herz und Mut verschüren, dich an das Armbänklein setzen, die
Lampe schwindet. Mir nicht allein, stampft allein, sondern rote Strahlen um das Haupt. So teilen. Es schwebt ein Schauer vom Gewölb herab und fasst mich an. O Tod, ich kenn's. Das ist mein Famulus. Es wird mein schönstes Glück zunichte, dass diese Fülle der Gesichte der trockene Schleicher stören muss. Verzeiht, ich höre euch deklamieren. Ihr lasst gewiss ein griechisch Trauerspiel. In dieser Kunst möchte ich was profitieren, denn heutzutage wirkt das viel. Ach, wenn man so in sein Museum gebannt ist und sieht die Welt kaum einen Feiertag, kaum durch ein Fernglas, nur von Weitem. Wie soll man sie durch Überredung leiten? Wenn ihr's nicht fühlt, ihr werdet's nicht erjagen. Wenn es nicht aus der Seele dringt und mit urkräftigem Behagen die Herzen aller Hörer zwingt. Allein der Vortrag macht des Redners Glück. Ich fühle es wohl, noch bin ich weit zurück. Such er den redlichen Gewinn. Sei er kein schellenlauter Tor. Es trägt Verstand und rechter Sinn, mit wenig Kunst sich selber vor. Und wenn's euch ernst ist, was zu sagen, ist's nötig, Worten nachzujagen? Allein die Welt, des Menschen Herz und Geist, möcht jeglicher doch was davon erkennen. Ja, was man so erkennen heißt. Wer darf das Kind beim rechten Namen nennen? Die wenigen, die was davon erkannt, die töricht genug ihr volles Herz nicht warten, dem Pöbel ihr Gefühl, ihr Schauen offenbarten, hat man von je gekreuzigt und verbrannt. Ich bitte euch, Freund, es ist tief in der Nacht, wir müssen's diesmal unterbrechen. Ich hätte gern nur immer fortgewacht, um so gelehrt mit euch mich zu besprechen. Doch morgen, als am ersten Ostertage, erlaubt mir ein und andere Frage. Mit Eifer habe ich mich der Studien beflissen. Zwar weiß ich viel, doch möchte ich alles wissen. Wie nur dem Kopf nicht alle Hoffnung schwindet, der immerfort an schalem Zeuge klebt, mit gieriger Hand nach Schätzen gräbt und froh ist, wenn er Regenwürmer findet. Darf eine solche Menschenstimme hier, wo Geisterfülle mich umgab, ertönen?
Verlassen habe ich Feld und Auen, die eine tiefe Nacht bedeckt. Mit ahnungsvollem, heilgem Grauen in uns die bessere Seele weckt. Entschlafen sind nun wilde Triebe mit jedem ungestümen Tun. Es reget sich die Menschenliebe. Die Liebe Gottes regt sich nun. Sei ruhig, Pudel. Renn nicht hin und her. An der Schwelle, was schnupperst du hier? Lege dich hinter den Ofen nieder, mein bestes Kissen gebe ich dir. Ach, knurre nicht, Pudel. Zu den heiligen Tönen, die jetzt meine ganze Seele umfassen, will der tierische Laut nicht passen. Wir sind gewohnt, dass die Menschen verhöhnen, was sie nicht verstehen, dass sie vor dem Guten und Schönen, das ihnen oft beschwerlich ist, murren. Will es der Hund wie sie beknurren? Aber ach, schon fühl ich bei dem besten Willen Befriedigung nicht mehr aus dem Busen quillen. Aber warum muss der Strom so bald versiegen und wir wieder im Durste liegen? Mich drängt's, den Grundtext aufzuschlagen, mit redlichem Gefühl einmal das heilige Original in mein geliebtes Deutsch zu übertragen. Geschrieben steht, im Anfang war das Wort. Hier stock ich schon. Wer hilft mir weiter fort? Ich kann das Wort so hoch und möglich schätzen. Ich muss es anders übersetzen, wenn ich vom Geiste recht erleuchtet bin. Geschrieben steht, im Anfang war der Sinn. Bedenke wohl die erste Zeile, dass deine Feder sich nicht übereile. Ist es der Sinn, der alles wirkt und schafft? Es sollte stehen, im Anfang war die Kraft. Doch auch indem ich dieses niederschreibe, schon warnt mich was, dass ich dabei nicht bleibe. Mir hilft der Geist. Auf einmal sehe ich Rat und schreibe getrost, im Anfang war die Tat. Soll ich mit dir das Zimmer teilen, Pudel, so lass das heulen, so lass das bellen. Solch einen störenden Gesellen mag ich nicht in der Nähe leiden. Einer von uns beiden muss die Zelle meiden. Aber was muss ich sehen? Kann das natürlich geschehen? Ist es Schatten? Ist es Wirklichkeit? Wie wird mein Pudel lang und breit? Er hebt sich mit Gewalt. Das ist nicht eines Hundes Gestalt. Welch ein Gespenst brachte ich ins Haus? Schon sieht er wie ein Nilpferd aus, mit feurigen Augen, schrecklichem Gebiss. Oh, du bist mir gewiss. Wozu der Lärm? Was steht dem Herrn zu Diensten? Das also war des Pudels Kern. Ein fahrender Scholar. Der Kasus macht mich lachen. Ich satuliere den gelehrten Herrn. Ihr habt mich weidlich schwitzen machen. Wie nennst du dich? Die Frage scheint mir klein für einen, der das Wort so sehr verachtet, der weit entfernt von allem Schein nur in der Wesen Tiefe trachtet. Bei euch, ihr Herren, kann man das Wesen gewöhnlich aus dem Namen lesen, wo es euch allzu deutlich weißt, wenn man euch Fliegengott, Verderber, Lügner heißt. Nun gut, wer bist du denn? Ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Was ist mit diesem Rätselwort gemeint? Ich bin der Geist, der stets verneint, und das mit Recht. Denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Drum besser wär's, dass nichts entstünde. So ist denn alles, was ihr Sünde, Zerstörung, kurz das Böse nennt, mein eigentliches Element.
was man verspricht. Das sollst du rein genießen. Dir wird davon nichts abgezwackt. Doch das ist nicht so kurz zu fassen und wir besprechen das zunächst. Doch jetzt, so bitte ich hoch und höchst, für dieses Mal mich zu entlassen. Ich habe dir nicht nachgestellt, bist du doch selbst ins Garn gegangen. Den Teufel halte, wer ihn hält. Er wird ihn nicht so bald zum zweiten Male fangen. Wenn dir es beliebt, so bin ich auch bereit, dir zur Gesellschaft hier zu bleiben, doch mit Bedingnis, dir die Zeit durch meine Künste würdig zu vertreiben. Ich sehe es gern, das steht dir frei. Nur, dass die Kunst gefällig sei. Ich denn abermals betrogen? Verschwindet so der geisterreiche Drang, dass mir ein Traum den Teufel vorgelogen und dass ein Pudel mir entsprang? In jedem Kleide werde ich wohl die Pein des engen Erdenlebens fühlen. Ich bin zu alt, um nur zu spielen, zu jung, um ohne Wunsch zu sein. Was kann die Welt mir wohl gewähren? Entbehren sollst du, sollst entbehren. Das ist der ewige Gesang, der jedem an die Ohren klingt, den unser ganzes Leben lang uns heiser jede Stunde singt. Nur mit Entsetzen wach ich morgens auf. Ich möchte bittere Tränen weinen, den Tag zu sehen, der mir in seinem Lauf nicht einen Wunsch erfüllen wird. Nicht einen. Auch muss ich, wenn die Nacht sich niedersenkt, mich ängstlich auf das Lager strecken. Auch da wird keine Rast geschenkt. Mich werden wilde Träume schrecken. Und so ist mir das Dasein eine Last, der Tod erwünscht. Das Leben mir verhasst. Und doch ist nie der Tod ein ganz willkommener Gast. So fluch ich allem, was die Seele mit Lock und Gaukelwerk umspannt und sie in diese Trauerhöhle mit Blend- und Schmeichelkräften band. Verflucht voraus die hohe Meinung, womit der Geist sich selbst umfängt. Verflucht das Blenden der Erscheinung, die sich an unsere Sinne drängt. Verflucht, was uns in Träumen heuchelt, des Ruhms, der Namensdauer Trug.
Verflucht, was als Besitz und schmeichelt, als Weib und Kind, als Knecht und Pflug. Verflucht sei Mammon, wenn mit Schätzen er uns zu kühnen Taten regt, wenn er zu müßigem Ergetzen die Polster uns zurechte legt. Fluch sei dem Balsamsaft der Trauben, Fluch jener höchsten Liebeshuld, Fluch sei der Hoffnung, Fluch dem Glauben und Fluch vor allem der Geduld. Zerstört die schöne Welt mit mächtiger Faust. Die schöne Welt, sie stürzt, sie zerfällt. Ein Halt Gott hat sie zerschlagen, sie zerschlagen, sie zerschlagen, sie zerschlagen, sie zerschlagen. Mit deinem Gram zu spielen, der wie ein Geier dir am Leben frisst. Die schlechteste Gesellschaft lässt dich fühlen, dass du ein Mensch mit Menschen bist. Doch so ist's nicht gemeint, dich unter das Pack zu stoßen. Ich bin keiner von den Großen, doch willst du mit mir vereint deine Schritte durchs Leben nehmen, so will ich mich gerne bequemen, dein zu sein, auf der Stelle. Ich bin dein Geselle, und mach ich's dir recht, bin ich dein Diener, bin dein Knecht. Und was soll ich dagegen dir erfüllen? Ach, dazu hat's noch eine lange Frist. Nein, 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 der Teufel ist ein Egoist und tut nicht leicht um Gottes Willen, was einem anderen nützlich ist. Sprich die Bedingung deutlich aus. Ein solcher Diener bringt Gefahr ins Haus. Nun, ich will mich hier zu deinem Dienst verbinden, auf deinen Wink nicht rasten und nicht ruhen. Wenn wir uns drüben wiederfinden, so sollst du mir das Gleiche tun. Das drüben kann mich wenig kümmern. Schlägst du erst diese Welt zu Trümmern, die andere mag danach entstehen. Aus dieser Erde quillen meine Freuden, und diese Sonne scheinet meinen Leiden. Kann ich mich erst von ihnen scheiden, dann mag, was will und kann geschehen. Kannst du mich schmeichelnd je belügen, dass ich mir selbst gefallen mag? Kannst du mich mit Genuss betrügen? Das sei für mich der letzte Tag. Die Wette biete ich. Topp! Und Schlag auf Schlag. Werd ich zum Augenblicke sagen, verweile doch, du bist so schön. Dann magst du mich in Fesseln schlagen, dann will ich gern zugrunde gehen. Dann mag die Totenglocke schallen, dann bist du deines Dienstes frei. Die Uhr mag stehen, der Zeiger fallen, es sei die Zeit für mich vorbei.
fragst, was die Hölle sei, was die Hölle sei. Die Hölle hat mancherlei Figur und Bedeutung, hat mancherlei Figur und Bedeutung. Verdammten auf kein Ziel oder Zeit zu hoffen haben, darinnen sie aus dieser Qual erlöset möchten werden. Ja, bitte wieder ihre Hoffnung, dass sie täglich nur einen Tropfen Wasser aus dem Meer herausschöpfen. Eine Erlösung da, oder wann ein Zahnhafe so groß wäre bis an den Himmel. Und ein Vöglein alle Jahr, nur ein Körnlein heuer Mein schönes Fräulein, darf ich wagen, meinen Arm und Geleite anzutragen? Bin weder Fräulein, weder schön, kann ungeleitet nach Hause gehen. Beim Himmel, dieses Kind ist schön. So etwas habe ich nie gesehen. Sie ist so sitt- und tugendreich und etwas schnippisch doch zugleich. Der Lippe rot, der Wange Licht, die Tage der Welt vergess ich's nicht. Hör, du musst mir die Dirne schaffen. Nun, welche? Sie ging just vorbei. Da, die. Die. Die da am Eingang steht oder die da, die dir den Kopf verdreht? Sie kam von ihrem Pfaffen, der sprach sie aller Sünden frei. Lass er mich mit dem Pfaff in Frieden. Und das sag ich ihm kurz und gut. Wenn nicht das süße, junge Blut heut Nacht in meinen Armen ruht, so sind wir um Mitternacht geschieden. Bedenkt, was gehen und stehen mag. Ich brauche wenigstens 14 Tag, nur die Gelegenheit auszuspüren. Hätt ich nur 7 Tage Ruh, brauchte den Teufel nicht dazu, solch ein Geschöpfchen zu verführen. Damit ihr seht, dass ich eurer Pein will förderlich und dienstlich sein, wollen wir keinen Augenblick verlieren, will euch noch heut in ihr Zimmer führen. Können wir hin? Es ist noch zu früh. Sorg du mir für ein Geschenk für sie. Ich gäb was drum, wenn ich nur wüsst, wer heut der Herr gewesen ist. Er sah gewiss recht wacker aus. Und ist aus einem edlen Haus, das konnte ich ihm an der Stirne lesen. Er wäre auch sonst nicht so keck gewesen.
atmet rings Gefühl der Stille, der Ordnung, der Zufriedenheit. In dieser Armut welche Fülle, in diesem Kerker welche Seligkeit. Geschwind, ich sehe sie unten kommen. Fort, fort, ich kehre nimmermehr. Hier ist ein Kästchen, leidlich schwer. Ich hab's woanders hergenommen. Es ist so schwül, so dumpf ich hier. Und ist doch ebenso warm nicht draus. Es wird mir so, ich weiß nicht wie. Ich wollte, die Mutter käme nach Haus. Was ist das? Gott im Himmel, schau! Sowas habe ich mein Tage nicht gesehen. Ein Schmuck! Mit dem könnt eine Edelfrau am höchsten Feiertage gehen. Wie sollte mir die Kette stehen? Wem mag die Herrlichkeit gehören? Wenn nur die Ohrring meine wären. Ja. Aus den Augen, aus dem Sinn. Die Höflichkeit ist euch geläufig. Allein ihr habt der Freunde häufig. Sie sind verständiger als ich bin. O Beste, Glaube, was man so verständig nennt, ist oft mehr Eitelkeit und Kurzsinn. Wie? Ach, dass die Einfalt, dass die Unschuld nie sich selbst und ihren heiligen Wert erkennt. Dass Demut, Niedrigkeit, die höchsten Gaben der liebevoll austeilenden Natur. Denkt ihr an mich ein Augenblickchen nur. Ich werde Zeit genug an euch zu denken haben. Ihr seid wohl viel allein. Ja. Unsere Wirtschaft ist nur klein und doch will sie versehen sein. Doch habe ich jetzt so ziemlich stille Tage. Mein Bruder ist Soldat, mein Schwesterchen ist tot. Ich hatte mit dem Kind wohl meine liebe Not. Doch übernehme ich gern noch einmal alle Plage, so lieb war mir das Kind. Ein Engel, wenn dir's glich. Ich zog es auf und herzlich liebt es mich. Des kleinen Wiege stand zur Nacht an meinem Bett. Es durfte kaum sich regen, war ich erwacht. Bald musste ich's tränken, bald es zu mir legen. Bald, wenn's nicht schwieg, vom Bett aufstehen und tänzelnd in der Kammer auf und nieder gehen. Und früh am Tage schon am Waschtrog stehen. Du kanntest mich, o kleine Engel, wieder, gleich als ich in den Garten kam. Saht ihr es nicht? Ich schlug die Augen nieder. Und du verzeihst die Freiheit, die ich nahm, was sich die Frechheit unterfangen, als du jüngst aus dem Dom gegangen. Ich war bestürzt. Mir war das nie geschehen. Es konnte niemand von mir Übels sagen. Ach, dacht ich, hat er in deinem Betragen was Freches, Unanständiges gesehen? Gesteh ich's doch. Ich wusste nicht, was sich zu eurem Vorteil hier zu regen gleich begonnte. Allein gewiss, ich war recht bös auf mich, dass ich auf euch nicht böser werden konnte. Verstehst du, was das heißt? Er liebt dich. Mich überläuft's. Oh, schaudre nicht. Lass diesen Blick, lass diesen Händedruck dir sagen, was unaussprechlich ist. Sich hinzugeben ganz und eine Wonne zu fühlen, die ewig sein muss. Ewig. Ihr Ende würde Verzweiflung sein. Nein, kein Ende, kein Ende. Er kommt! Ach, Schelm! So neckst du mich? Treff ich dich? Bester Mann, von Herzen lieb ich dich. Wer da? Gut Freund,
Ein Tier. Es ist wohl Zeit zu scheiden. Ja, es ist spät, mein Herr. Darf ich euch nicht geleiten? Die Mutter würde mich... Lebt wohl. Müsst ihr denn gehen? Lebt wohl. Ade, auf bald dich wiedersehen. Meine Ruhe ist hin, mein Herz ist schwer. Ich finde sie nimmer und nimmer mehr. Mein armer Kopf ist mir verrückt, mein armer Sinn ist mir zerstückt. Erfacht in meiner Brust ein wildes Feuer nach jenem schönen Bild geschäftig an, so taumlich von Begierde zu Genuss und im Genuss verschmacht ich nach Begierde. Habt ihr nun bald das Leben genug geführt? Wie kann's euch in die Länge freuen? Es ist wohl gut, dass man's einmal probiert, dann aber wieder zu was Neuem. Ich wollte, du hättest mehr zu tun, als mich am guten Tag zu plagen. Nun, ich lass dich gerne ruhen. Du darfst mir's nicht im Ernste sagen. Sein hoher Gang, sein edle Gestalt, seines Mundes Lächeln, seine Augen Gewalt und seiner Rede Zauberfluss, sein Händedruck und ach, sein Kuss. Wenn ich ein Vöglein wär, so geht der Gesang tagelang, halbe Nächte lang. Einmal ist sie munter, meist betrübt. Einmal recht ausgeweint, dann wieder ruhig, wie's scheint, und immer verliebt. Schlange, Schlange, gilt, dass ich dich fange. Verruchter, hebe dich von hin und nenne nicht das schöne Weib. Bring die Begier zu ihrem süßen Leib nicht wieder vor die halbverrückten Sinnen. Sieh, ihren Frieden musst ich untergraben. Du, Hölle, musstest dieses Opfer haben. Hilf, Teufel, mir die Zeit der Angst verkürzen. Was muss geschehen, mag's gleich geschehen. Mag ihr Geschick auf mich zusammenstürzen und sie mit mir zugrunde gehen. Wie's wieder siedet, wieder glüht. Geh ein und tröste sie, du Tor. Wo so ein Köpfchen keinen Ausweg sieht, stellte sich gleich das Ende vor. Es lebe, wer sich tapfer hält. Du bist doch sonst so ziemlich eingeteufelt. Nichts Abgeschmackteres finde ich auf der Welt als einen Teufel, der verzweifelt. Versprich mir, Heinrich. Was ich kann. Nun sag, wie hast du's mit der Religion? Du bist ein herzlich guter Mann, allein ich glaub, du hältst nicht viel davon. Lass das, mein Kind. Du fühlst, ich bin dir gut. Für meine Lieben ließ ich Leib und Blut.
Der Mensch, den du da bei dir hast, ist mir in tiefer innerer Seele verhasst. Es hat mir in meinem Leben so nichts einen Stich ins Herz gegeben als des Menschen widrig Gesicht. Lieber Margarete, fürchte nicht. Wollte nicht mit seinesgleichen leben. Mir wird's so wohl in deinem Arm, so frei, so hingegeben warm. Und seine Gegenwart schnürt mir das Innere zu. Du ahnungsvoller Engel, du. Du hast nun die Antipathie. Ich muss nun fort. Ach, kann ich nie ein Stündchen ruhig dir am Busen hängen und Brust an Brust und Seele in Seele drängen? Ach, wenn ich nur alleine schlief. Ich ließ dir gern heute Nacht den Riegel offen. Doch meine Mutter schläft nicht tief. Und würden wir von ihr betroffen, ich wär gleich auf der Stelle tot. Du Engel, das hat keine Not. Hier ist ein Fläschchen. 3 Tropfen nur in ihren Trank umhüllen mit tiefem Schlaf, gefällig die Natur. Was tue ich nicht um deinetwillen? Der Frühling webt schon in den Birken und selbst die Fichte fühlt ihn schon. Sollte er nicht auch auf unsere Glieder wirken? Fürwahr, ich spüre nichts davon. Mir ist es winterlich im Leibe. Ich wünschte Schnee und Frost auf meiner Bahn. Wie traurig steigt die unvollkommene Scheibe des runden Monds mit später Glut heran und leuchtet schlecht, dass man bei jedem Schritte vor einem Baum, vor einem Felsen rennt. Erlaub, dass ich ein Irrlicht bitte. Und dort sehe ich eins, das eben lustig brennt. Geh da, mein Freund, darf ich dich zu uns fordern? Was willst du so vergebens lohnen?
Sei doch so gut und leucht uns da hinauf. Ei, ei, er denkst den Menschen nachzuahmen. Geh er nur grad in Teufels Namen, sonst blas ich ihm sein Flackerleben aus. Muss ich dran gewöhnen. Ihr Herren, geht nicht so vorbei. Lasst die Gelegenheit nicht fahren. Aufmerksam blickt nach meinen Waren. Es steht da hier gar mancherlei. Kein Dolch ist hier, von dem nicht Blut geflossen. Kein Kelch, aus dem sich nicht in ganz gesundem Leib verzehrend heißes Gift ergossen. Kein Schmuck, der nicht ein liebenswürdig Weib verführt. Kein Schwert, das nicht den Bund gebrochen. Nicht etwa hinterrücks den Gegenmann durchstochen. Wie konnte ich stets so tapfer schmälen, wenn tät ein armes Mägdlein fehlen? Wie konnt ich über anderer Sünden nicht Worte genug der Zunge finden? Wie schien mir's schwarz und schwärzt's noch gar, mir's immer noch nicht schwarz genug war und segnet mich und tat so groß und bin nun selbst der Sünde bloß. Doch alles, was mich dazu trieb, Gott war so gut, ach, war so lieb. Musik
verstehen. Aus eins macht zehn und zwei lass gehen und drei macht gleich. So bist du reich. Verlier die vier aus fünf und sechs. So sagt die Hex. Mach sieben und acht. So ist's vollbracht. Und neun ist eins und zehn ist keins. Das ist das Hexen einmal eins. Der Puder ist so wie der Rock für alt und graue Weibchen. Drum sitz ich nackt auf meinem Bock und zeig ein derbes Leibchen. Wo steht dein Kopf? In deinem Herzen welche Missetat? Betst du für deiner Mutterseele, die durch dich zur langen, langen Pein hinüberschlief? Und unter deinem Herzen regt sich's nicht quillend schon und ängstet dich und sich mit ahnungsvoller Gegenwart? Weh, weh, wär ich da gedankenlos, die mir herüber und hinüber gehen, wider mich. Da sitzen zwei, die Alte mit der Jungen, die haben schon was rechts geschoben. Das hat nun heute keine Ruhe. Es geht zu neuem Tanzen und komm, wir greifen zu. Jetzt hatte ich einen schönen Traum, da sah ich einen Apfelbaum. Zwei schöne Äpfel reißen dran, sie reißen frisch die Kinder. Der Äpfelchen begehrt hier sehr und schon vom Paradiese her. Von Freuden fühle ich mich bewegt, dass auch mein Garten solche prägt. Eins hatte ich einen wüsten Traum, da sah ich einen gespaltenen Baum. Er hat ein ungeheures Loch, so groß es war, gefiel's mir doch. Ich biete meinen besten Gruß dem Reiter mit dem Pferdefuß. Halt er einen rechten Pfropf bereit, wenn er das große Loch nicht scheut. Dann sah ich, was? Mephisto, siehst du dort ein blasses, schönes Kind allein und ferne stehen? Im Elend, verzweifelt, erbärmlich auf der Erde lange verirrt und nun gefangen. Als Missetäterin im Kerker zu entsetzlichen Qualen eingesperrt. Das holde, unselige Geschöpf. Bis dahin. Dahin, verräterischer, nichtswürdiger Geist. Und das hast du mir verheimlicht? Steh nur. Steh, wälze die teuflischen Augen ingrimmend im Kopf herum. Steh und trotze mir durch deine unerträgliche Gegenwart. Gefangen. Im unwiederbringlichen Elend, bösen Geistern übergeben und der richtenden, gefühllosen Menschheit. Und mich wiegst du indes in abgeschmackten Zerstreuungen, verbirgst mir ihren wachsenden Jammer und lässt sie hilflos verderben. Sie ist die Erste nicht! Und wandle ihn, du unendlicher Geist, wandle den Wurm wieder in seine Hundsgestalt, wie er sich oft nächtlicherweile gefiel, vor mir herzutrotten, dem harmlosen Wanderer vor die Füße zu kollern und sich dem Niederstürzenden auf die Schulter zu hängen. Wandle ihn wieder in seine Lieblingsbildung, dass er vor mir im Sand auf dem Bauch krieche, ich ihn mit Füßen trete, den Verworfenen. Die Erste nicht. Jammer, Jammer, von keiner Menschenseele zu fassen, dass mehr als ein Geschöpf in die Tiefe dieses Elends versank, dass nicht das Erste genug tat für die Schuld aller Übrigen in seiner wilden Todesnot vor den Augen des ewig Verzeihenden. Mir wühlt es Mark und Leben durch,
das Elend dieser Einzigen. Und du grinsest gelassen über das Schicksal von Tausenden hin. Nun sind wir schon wieder an der Grenze unseres Witzes. Da, wo euch Menschen der Sinn überschnappt. Warum machst du Gemeinschaft mit uns, wenn du sie nicht durchführen kannst? Willst fliegen und bist vom Schwindel nicht sicher. Drangen wir uns dir auf oder du dich uns? Bring mich hin. Sie soll frei sein. Mein Vater, der Schelm, der mich gegessen hat, mein Schwesterlein klein, hob auf die Bein. An einem kühlen Ort, da ward ich ein schönes Waldvögelein, fliege fort, fliege fort. Sie ahnet nicht, dass der Geliebte lauscht, die Ketten klirren hört, das Stroh, das rauscht. Weh, weh, sie kommen, bitterer Tod! Still, still! Ich komme, dich zu befreien. Bist du ein Mensch, so fühle meine Not. Du wirst die Wächter aus dem Schlafe schreien. Wer hat dir, Henker, diese Macht über mich gegeben? Du holst mich schon um Mitternacht. Erbarme dich und lass mich leben. Ist morgen früh nicht zeitig genug? Bin ich doch noch so jung und soll schon sterben. Schön war ich auch. Und das war mein Verderben. Nah war der Freund. Nun ist er weit. Zerrissen liegt der Kranz, die Blumen zerstreut. Fasse mich nicht so gewaltsam an! Schone mich! Was habe ich dir getan? Lass mich nicht vergebens flehen, habe ich dich doch meine Tage nicht gesehen. Werd ich den Jammer überstehen? Ich bin nun ganz in deiner Macht. Lass mich nur erst das Kind noch trinken. Ich herzte es diese ganze Nacht. Sie nahmen mir's, um mich zu kränken, und sagen nun, ich hätte es umgebracht. Gretchen, Gretchen. Das war des Freundes Stimme. Ich bin's. Du bist's. Kommst mich zu retten. Ich bin gerettet. Schon ist die Straße wieder da, auf der ich dich zum ersten Male sah. Komm mit, komm mit. Oh, weile. Weil ich doch so gern, wo du weilest. Eile! Wenn du nicht eilest, werden wir es teuer büßen müssen. Wie? Du kannst nicht mehr küssen? Mein Freund, so kurz von mir entfernt und hast's küssen verlernt? Küsse mich, sonst küsse ich dich. O weh, deine Lippen sind kalt, sind stumm. Wo ist dein Lieben geblieben? Wer brachte mich drum? Komm, folge mir, Liebchen, fasse Mut. Ich herze dich mit tausendfacher Glut. Nur folge mir, ich bitte dich nur dies. Und bist du's denn? Und bist du's auch gewiss? Wie kommt es, dass du dich vor mir nicht scheust? Und weißt du denn, mein Freund, wen du befreist? Komm, komm, schon weicht die tiefe Nacht. Meine Mutter hab ich umgebracht. Mein Kind hab ich ertränkt. War es nicht dir und mir geschenkt? Dir auch. Mich an deine Seite zu schmiegen, das war ein süßes, ein holdes Glück.
aber es will mir nicht mehr gelingen. Mir ist's, als müsst ich mich zu dir zwingen, als stießest du mich von dir zurück. Und doch bist du's und blickst so gut, so fromm. Fühlst du, dass ich es bin, so komm. Da hinaus? Ins Freie. Ich darf nicht fort. Für mich ist nichts zu hoffen. Was hilft es fliehen? Ich bleibe bei dir. Geschwind, geschwind, rette dein armes Kind. Fort, immer den Weg am Bach hinauf, über den Steg in den Wald hinein, links, wo die Planke steht, im Teich. Fass es nur gleich, es will sich heben, es zappelt noch. Rette, rette! Besinne dich doch. Nur einen Schritt, so bist du frei. Wären wir nur dein Berg vorbei. Da sitzt meine Mutter auf einem Stein. Es fasst mich kalt beim Schopfe. Da sitzt meine Mutter auf einem Stein und wackelt mit dem Kopfe. Sie winkt nicht, sie nickt nicht, der Kopf ist ihr schwer. Sie schlief so lange, sie wacht nicht mehr. Sie schlief, damit wir uns freuten. Es waren glückliche Zeiten. Hilft ihr kein Flehen, hilft kein Sagen. So wag ich's, dich hinwegzutragen. Nein, lass mich! Ich leide keine Gewalt. Liebchen, Liebchen, der Tag graut. Tag? Ja, es wird Tag. Der letzte Tag dringt herein. Mein Hochzeitstag sollt es sein. Sag niemand, dass du schon bei Gretchen warst. Wem meinem Kranze? Es ist eben geschehen. Wir werden uns wiedersehen, aber nicht beim Tanze. Die Menge drängt sich, man hört sie nicht. Der Platz, die Gassen können sie nicht fassen. Die Glocke ruft, das Stäbchen bricht. Wie sie mich binden und packen, zum Blutstuhl bin ich schon entrückt. Schon zuckt nach jedem Nacken die Schärfe, die nach meinem zückt. Stumm ist die Welt wie das Grab. Oh, wär ich nie geboren. Auf! Oder ihr seid verloren. Unnützes Zagen, Zaudern und Plaudern. Meine Pferde schaudern, der Morgen dämmert auf. Was steigt aus dem Boden herauf? Der, schick ihn fort. Was will der an dem heiligen Ort? Er will mich? Du sollst leben. Gericht Gottes, dir habe ich mich übergeben. Komm, komm! Ich lasse dich mit ihr im Stich. Dein bin ich, Vater, rette mich. Ihr Engel, ihr heiligen Scharen, lagert euch umher, mich zu bewahren. Heinrich, mir graut's vor dir. Sie ist gerichtet. Her zu mir! Heinrich. Heinrich.
so sei die Zeit in Fröhlichkeit vertan. Und ganz erwünscht kommt Aschermittwoch an. Indessen feiern wir auf jeden Fall nur lustiger das wilde Karneval. Wie tobt's in diesen wilden Tagen? Wie tobt's in diesen wilden Tagen? Ein jeder schlägt und wird erschlagen. Ein jeder schlägt und wird erschlagen. Fürs Kommando bleibt man taub. Ein jeder schlägt und wird erschlagen. Und fürs Kommando bleibt man taub. Fürs Kommando bleibt man taub. Ein jeder schlägt und wird erschlagen. Und fürs Kommando bleibt man taub. Wo fehlt's nicht irgendwo auf dieser Welt? Dem dies, dem das. Hier aber fehlt das Geld. Vom Estrich zwar ist es nicht aufzuraffen, doch Weisheit weiß das Tiefste herzuschaffen. Dadurch sind unsere Mängel nicht erledigt. Was willst du jetzt mit deiner Fastenpredigt? Ich habe satt das ewige Wie und Wenn. Es fehlt an Geld. Nun gut, so schaff es denn. So sei die Zeit in Fröhlichkeit vertan. Und ganz erwünscht kommt Aschermittwoch an. Indessen feiern wir auf jeden Fall nur lustiger das wilde Karneval. Was reicht, was sie beschützen sollten, es lief geplündert und verheert. Man ist aus aller Freude froben. Schon ist die halbe Welt getan. Wir sind noch keine Gewinnerkassen. Wir sind Was ihr nicht tastet, steht euch Meilen fern. Was ihr nicht fasst, das fehlt euch ganz und gar. Was ihr nicht rechnet, glaubt ihr sei nicht wahr. Was ihr nicht wägt, hat für euch kein Gewicht. Was ihr nicht münzt, das meint ihr, gelte nicht.
will jetzt seinem Nachbarn helfen, seinem Nachbarn helfen. Wer will? Ein jeder hat für sich zu tun, ein jeder hat für sich zu tun, zu tun, zu tun, zu tun, zu tun. Ein jeder hat für sich zu tun. Die Goldespforten sind verrammelt, sie sind verrammelt, die Goldespforten sind verrammelt. Ein jeder kratzt und scharrt und sammelt. Ein jeder kratzt und scharrt und sammelt. Und unsere Kassen bleiben leer, und unsere Kassen bleiben, bleiben, bleiben leer. Nun ist es Zeit, die Schätze zu entfesseln. Die Schlösser treffe ich mit des Herolds Rute. Es tut sich auf. Schaut her. In ehernen Kesseln entwickelt sich's und wallt von goldenem Blute. Zunächst der Schmuck von Kronen, Ketten, Ringen. Es schwillt und droht, ihn schmelzend zu verschlingen. Ein solch Papier, an Gold und Perlen statt, ist so bequem. Man weiß doch, was man hat. Man braucht nicht erst zum Markt noch zu tauschen. Kann sich nach Lust in Lieb und Wein berauschen. Was ziehst du mich in diese düsteren Gänge? Ist nicht da drinnen Lust genug? Im dichten, bunten Hofgedränge Gelegenheit zu Spaß und Trug? Der Kaiser will, es muss sogleich geschehen, will Helena die Schöne vor sich sehen. Geschwind ans Werk, ich darf mein Wort nicht brechen. Unsinnig war's, leichtsinnig zu versprechen. Nur du hast, Geselle, nicht bedacht, wohin uns deine Künste führen. Erst haben wir ihn reich gemacht, nun sollen wir ihn amüsieren. Du wähnst, es füge sich sogleich. Hier stehen wir vor steileren Stufen. Greifst in ein fremdestes Bereich, machst frevelhaft am Ende neue Schulden. Denkst Helena so leicht hervorzurufen, wie das Papiergespenst der Gulden. Ungern entdecke ich höheres Geheimnis. Göttinnen thronen her in Einsamkeit, um sie kein Ort, noch weniger eine Zeit. Von ihnen sprechen ist Verlegenheit. Die Mütter sind es,
Mütter? Schaudert's dich? Die Mütter. Mütter. Es klingt so wunderlich. Das ist es auch. Göttinnen, ungekannt euch Sterblichen, von uns nicht gern genannt. Nach ihrer Wohnung magst ins Tiefe schürfen. Du selbst bist schuld, dass ihrer wir bedürfen. Wohin der Weg? Kein Weg. Ins Unbetretende, nicht zu Betretende. Ein Weg ins Unerbetene, nicht zu Erbittende. Bist du bereit? Nicht Schlösser sind noch Riegel wegzuschieben. Von Einsamkeiten wirst du umhergetrieben. Hast du Begriff von Öd und Einsamkeit? Und nun, was jetzt? Dein Wesen strebe nieder, versinke stampfend. Stampfend steigst du wieder. Wenn ihm der Schlüssel nur zum Besten frommt. Neugierig bin ich, ob er wiederkommt. Monatelang, des großen Werkes willen, lebt er im allerstillsten Stillen. Der zarteste gelehrter Männer, er sieht aus wie ein Kohlenbrenner, geschwärzt vom Ohre bis zur Nasen, die Augen rot vom Feuerblasen. So lächzt er jedem Augenblick. Geklirr der Zange, gibt Musik. Die Glocke tönt, die fürchterliche. Durchschauert die berußten Mauern. Nicht länger kann das Ungewisse der ernstesten Erwartung dauern. Schon hellen sich die Finsternisse. Schon in der innersten Fiole erglüht es wie lebendige Kohle. Ja, wie der herrlichste Karfunkel verstrahlend Blitze durch das Dunkel. Ein helles weißes Licht erscheint. Oh, dass ich's diesmal nicht verliere. Ach Gott, was rasselt an der Türe? Willkommen. Es ist gut gemeint. Willkommen zu dem Stern der Stunde. Doch haltet Wort und Atem fest im Munde. Ein herrlich Werk ist gleich zustand gebracht. Was gibt es denn? Es wird ein Mensch gemacht. Ein Mensch? Und weltverliebtes Paar habt ihr ins Rauchloch eingeschlossen. Behüte Gott! Wie sonst das Zeugenmode war, erklären wir für eitel Possen. Es leuchtet. Seht. Nun lässt sich wirklich hoffen, dass, wenn wir aus viel hundert Stoffen durch Mischung, denn auf Mischung kommt es an, den Menschenstoff gemächlich komponieren, in einen Kolben verlutieren, und ihn gehörig kohobieren, so ist das Werk im Stillen abgetan. Wer Wunder hofft,
ich noch Augen? Zeigt sich tief im Sinn der Schönheitquelle reichlichstens ergossen? Mein Schreckensgang bringt seligsten Gewinn. Wie war die Welt mir nichtig, unerschlossen? Du bist's, der ich die Regung aller Kraft, den Inbegriff der Leidenschaft, dir Neigung, Lieb, Anbetung, Wahnsinn zolle. So fasst euch doch und fallt nicht aus der Rolle. Am Ende hängen wir doch ab von Kreaturen, die wir machten. Da musste ich mich durch steile Felsen treppen, durch alte Eichen starre Wurzeln schleppen. Auf meinem Harz, der Harz gedunst, hat was vom Pech. Und das hat meine Gunst. Zunächst der Schwefel. Hier bei diesen Griechen ist von dergleichen kaum die Spur zu riechen. Neugierig aber wär ich, nachzuspüren, womit sie Höllenqual und Flamme schüren. Oh, ich sehe was und staune. So stolz ich bin, muss ich mir selbst gestehen, dergleichen habe ich nie gesehen. Sie regen sich. Sie scheinen mich zu spüren. Sie zwitschern, pfeifen, Fledermausvampiren. Verehrteste, erlaubt mir, euch zu nahen und euren Segen dreifach zu empfahen. Ich trete vor, zwar noch als Unbekannter, doch irre ich nicht, weitläufiger Verwandter. Er scheint Verstand zu haben, dieser Geist. Nur wundert's mich, dass euch kein Dichter preist. Euch dreien genügt ein Auge, genügt ein Zahn. Da ging es wohl auch mythologisch an, in zwei die Wesenheit der drei zu fassen, der dritten Bildnis mir zu überlassen auf kurze Zeit. Wie dünkt's euch? Ging es an? Versuchen wir's. Viel eher, es sei. Es sei. Es sei. Was sei? Da steh ich schon, des Chaos vielgeliebter Sohn. Wo ist sie? Frage jetzt nicht weiter nach. Wär's nicht die Scholle, die sie trug? Die Welle nicht, die ihr entgegenschlug? So ist's die Luft, die ihre Sprache sprach. Hier, durch ein Wunder, hier in Griechenland, ich fühlte gleich den Boden, wo ich stand, wie mich den Schläfer frisch ein Geist durchglühte, so steh ich ein Antäus an Gemüte. Was geschehen werde, sinnst du nicht aus. Königin, schreite dahin, guten Muts. Gutes und Böses kommt, unerwartete Menschen. Auch verkündigt, glauben wir es nicht.
bewundert viel und viel gescholten, Helena. Vom Strande komm ich, wo wir erst gelandet sind, noch immer trunken von des Gewoges regsamem Geschaukel. Alt ist das Wort, doch bleibet hoch und wahr der Sinn, dass Scham und Schönheit nie zusammen, Hand in Hand, den Weg verfolgen über der Erde grünem Pfad. Tief eingewurzelt wohnt in beiden alter Hass, dass, wo sie immer auch des Wegs sich begegnen, jeder der Gegnerin den Rücken kehrt, wenn nicht das Alter sie vorher gebändigt hat. Wie hässlich neben Schönheit zeigt sich Hässlichkeit. Wie unverständlich neben Klugheit Unverstand. Schweige, schweige, missblickende, missredende du. Aus so grässlichen einzahnigen Lippen, was enthaucht wohl solchem furchtbaren Gräuselschlund? Ich wünsche dich zu sprechen, doch herauf an meine Seite komm. Der leere Platz beruft den Herrn und sichert mir den meinen. Bestärke mich als Mitregenten deines grenzunbewussten Reichs. Gewinne dir Verehrer, Diener, Wächter, all in einem. Vielfache Wunder sehe ich, höre ich an. Erstaunen trifft mich, fragen möchte ich viel. Ich atme kaum, mir zittert stock das Wort. Es ist ein Traum, verschwunden Tag und Ort. Ich scheine mir verlebt und doch so neu, in dich verwebt, dem Unbekannten treu. Dasein ist Pflicht, und wär's ein Augenblick, arkadisch frei sei unser Glück. Kaum die Augen aufgerieben, Kinder, langeweilt ihr schon? So vernehmt in diesen Höhlen, diesen Grotten, diesen Lauben Schutz und Schirmung war verliehen, wie idyllischem Liebespaare, unserem Herrn und unserer Frauen. Wie da drinnen? Abgesondert von der Welt, nur mich die eine, riefen sie zu stillem Dienste. Hochgeehrt stand ich zur Seite, doch, wie es Vertrauen schiemet, schaute ich um nach etwas anderem, wendete mich hier und dorthin, suchte Wurzeln, Moos und Rinden, kundig aller Wirksamkeiten, und so blieben sie allein. Tust du doch, als ob da drinnen ganze Weltenräume wären. Tust du doch, als ob da drinnen ganze Weltenräume wären. Weltenräume. Wald und Wiese. Bäche, Seen. Welche Märchen spinnst du auf? Allerdings, ihr Unerfahrenen, das sind unerforschte Tiefen. Saal an Sälen, Hof an Höfen, dieses spürt dich sinnend aus. Doch auf einmal, ein Gelächter echot in den Höhlenräumen. Schau ich hin, da springt ein Knabe von der Mutter Schoß zum Manne, von dem Vater zu der Mutter. Das Gekose, das Getändel, töriger Liebe, Neckereien, Scherzgeschrei und Lustgejauchze wechselnd übertäuben mich. Nun lasst mich hüpfen, nun lasst mich springen. Zu allen Lüften hinaufzudringen ist mir Begierde. Sie fasst mich schon. Nur mäßig, mäßig, nicht ins Verwegene. Nur durch die Haine, zu Stock und Steine. Das leicht Errungene, das widert mir, nur das Erzwungene ergetzt mich schier. Wolltest du den Gemsen gleichen? Vor dem Falle muss uns grauen. Immer höher muss ich steigen, immer weiter muss ich schauen. Keine Welle, keine Mauern, jeder nur sich selbst bewusst. Welch Entsetzen, welches Grauen, ist der Tod denn dir gebot? Sollt ich aus der Ferne schauen? Nein, ich teile Sorg und Not. Übermut und Gefahr, tödliches Los. Doch, und ein Flügelpaar faltet sich los. Dorthin, ich muss, gönnt mir den Flug. Icarus, Icarus.
Ein altes Wort bewährt sich leider auch an mir. Dass Glück und Schönheit dauerhaft sich nicht vereint. Zerrissen ist das Leben wie der Liebeband. Bejammernd beide sag ich schmerzlich lebe wohl und werfe mich noch einmal in die Arme dir. Persephoneia, nimm den Knaben auf und mich. Halte fest, was dir von allem übrig blieb. Errät man wohl, wonach du strebtest? Es war gewiss erhaben kühn, der du dem Mond um so viel näher schwebtest. Dich zog wohl deine Sucht dahin. Mitnichten. Dieser Erdenkreis gewährt noch Raum zu großen Taten. Herrschaft gewinn ich, Eigentum. Die Tat ist alles, nichts der Ruhm. Doch werden sich Poeten finden, der Nachwelt deinen Glanz zu künden, durch Torheit, Torheit zu entzünden. Dein widrig Wesen, bitter, scharf. Was weiß es, was der Mensch bedarf? Mein Auge war aufs hohe Meer gezogen. Es schwoll empor, sich in sich selbst zu türmen. Dann ließ es nach und schüttete die Wogen, des flachen Ufers Breite zu bestürmen. Da herrschet Welle auf Welle, kraftbegeistert, zieht sich zurück und es ist nichts geleistet. Was zur Verzweiflung mich beängstigen könnte, zwecklose Kraft unbändiger Elemente. Da wagt mein Geist, sich selbst zu überfliegen. Hier möchte ich kämpfen. Dies möchte ich besiegen. Da fasst ich schnell im Geiste Plan auf Plan. Erlange dir das köstliche Genießen, das herrsche Meer vom Ufer auszuschließen, der feuchten Breite Grenzen zu verengen und weit hinein sie in sich selbst zu drängen. Von Schritt zu Schritt wusste ich mir's zu erörtern. Das ist mein Wunsch, den Wage zu befördern. Ich heiße der Mangel. Ich heiße die Schuld. Ich heiße die Sorge. Ich heiße die Not. Die Tür ist verschlossen. Wir können nicht ein. Drin wohnet ein Reicher. Wir mögen nicht nein. Da werd ich zum Schatten. Da werd ich zu nicht. Man wendet von mir das verwöhnte Gesicht. Ihr Schwestern, ihr könnt nicht und dürft nicht hinein. Die Sorge, die schleicht sich durch Schlüsselloch ein. Ihr graue Geschwister, entfernt euch von hier. Ganz nah an der Seite verbind ich mich dir. Ganz nah an der Ferse begleitet die Not. Es ziehen die Wolken, es schwinden die Sterne. Dahinten, von Ferne, da kommt der Bruder, da kommt er, der... Tod. Vier sah ich kommen, drei nur gehen. Den Sinn der Rede konnte ich nicht verstehen. Es klang so nach, als hieß es Not. Ein düsteres Reimwort folgte. Tod. Es tönte hohl, gespensterhaft gedämpft. Noch hab ich mich ins Freie nicht gekämpft.
Könnt ich Magie von meinem Pfad entfernen, die Zaubersprüche ganz und gar verlernen, stünd ich Natur vor dir ein Mann allein. Da wär's der Mühe wert, ein Mensch zu sein. Ist jemand hier? Die Frage fordert ja. Und du? Wer bist denn du? Bin einmal da. Entferne dich. Ich bin am rechten Ort. Nimm dich in Acht und sprich kein Zauberwort. Hast du die Sorge nie gekannt? Ich bin nur durch die Welt gerannt. Ein jed Gelüst ergriff ich bei den Haaren. Ich habe nur begehrt und nur vollbracht und abermals gewünscht und so mit Macht mein Leben durchgestürmt. Erst groß und mächtig, nun aber geht es weise, geht bedächtig. Der Erdenkreis ist mir genug bekannt. Nach drüben ist die Aussicht uns verrannt. Tor, wer dorthin die Augen blinzelnd richtet, sich über Wolken seinesgleichen dichtet. Er stehe fest und sehe hier sich um. Dem Tüchtigen ist diese Welt nicht stumm. Was braucht er in die Ewigkeit zu schweifen? Was er erkennt, lässt sich ergreifen. Im Weiterschreiten findet er Qual und Glück. Er unbefriedigt jeden Augenblick. Wen ich einmal mir besitze, dem ist alle Welt nichts nütze. Ewiges Düstere steigt herunter, Sonne geht nicht auf noch unter. Dämonen, weiß ich, wird man schwerlich los. Das geistlich strenge Band ist nicht zu trennen. Doch deine Macht, o Sorge, schleichend groß, ich werde sie nicht anerkennen. Erfahre sie, wie ich geschwind mich mit Verwünschung von dir wende. Die Menschen sind im ganzen Leben blind. Nun, Fauste, werde du's am Ende. Die Nacht scheint tiefer, tief hereinzudringen. Allein im Innern leuchtet helles Licht. Was ich gedacht, ich eil es zu vollbringen. Des Herrn Wort, es gibt allein Gewicht. Vom Lager auf, ihr Knechte, Mann für Mann, lasst glücklich schauen, was ich kühn ersann. Ergreift das Werkzeug, Schaufeln rührt und Spaten. Das Abgesteckte muss sogleich geraten. Dass ich das größte Werk vollende, genügt ein Geist für tausend Hände. Herein, herbei, herein, herein! Ihr schlotternden Lemuren, herbei, herbei, herein, herein, ihr schlotternden Lemuren, aus Bändern, Sehnen und Gebein, geflickte Halbnaturen. Ihr gilt kein künstlerisch Bemühen, verfahret nur nach eigenen Maßen. Der Längste lege Länge lang sich hin, ihr anderen lüftet ringsherum den Rasen. Wie man's für unsere Väter tat, vertieft ein längliches Quadrat. Aus dem Palast ins enge Haus, so dumm
läuft es am Ende doch hinaus. Wie das Geklirr der Spaten mich ergetzt. Es ist die Menge, die mir frönet. Die Erde mit sich selbst versöhnet, den Wellen ihre Grenzen setzt, das Meer mit strengem Band umzieht. Du bist auch nur für uns bemüht, mit deinen Dämmen, deinen Buhnen, denn du bereitest schon Neptunen dem Wasserteufel großen Schmaus. In jeder Art seid ihr verloren. Die Elemente sind mit uns verschworen und auf Vernichtung läuft's hinaus. Aufseher! Hier? Wie es auch möglich sei, Arbeiter schaffe Menge auf Menge. Ermuntere durch Genuss und Strenge, bezahle, locke, presse bei. Mit jedem Tage will ich Nachricht haben, wie sich verlenkt der unternommene Graben. Man spricht, wie man mir Nachricht gab, von keinem Graben, doch vom Grab. Ein Sumpf sieht vom Gebirge hin verpestet alle schon Errungene. Den faulen Fuhl auch abzuziehen, das Letzte wäre das höchst Errungene. Eröffne ich Räumen viele Millionen. Nicht sicher zwar, doch tätig frei zu wohnen. Grün das Gefilde, fruchtbar. Mensch und Herde sogleich behaglich auf der neuesten Erde. Im Innern hier ein paradiesisch Land. Da rase draußen Flut bis auf zum Rand. Ja, diesem Sinne bin ich ganz ergeben. Das ist der Weisheit letzter Schluss. Nur der verdient sich Freiheit wie das Leben, der täglich sie erobern muss. Und so verbringt, umrungen von Gefahr, hier Kindheit, Mann und Greis sein tüchtig Jahr. Solch ein Gewimmel möchte ich sehen, auf freiem Grund mit freiem Volke stehen. Zum Augenblicke dürfte ich sagen, verweile doch, du bist so schön. Es kann die Spur von meinen Erdetagen nicht in Äonen untergehen. Im Vorgefühl von solchem hohen Glück genieße ich jetzt den höchsten Augenblick. Die Uhr steht still! Yeah.
Zeiger, der Zeiger, der Zeiger fällt.